Bei freilaufenden Rindern lassen sich die Brunstsymptome am besten erkennen, wie hier beim Tränken. Die Brünstige links ist erregter und aufmerksamer als die anderen und zeigt keinen Durst. Vor dem Aufreiten auf eine nicht brünstige Kuh legt sie nach Bullenart den Kopf auf das Becken der anderen. Auffallend ist der gespannte, fast lauernd wirkende Gesichtsausdruck. Sehr deutlich jetzt in der Bildmitte das durchgedrückte Kreuz und die leicht wippenden Kreuzbewegungen der brünstigen Kuh. Dieses Kreuzwippen geht in ganz kurzer Folge den meisten Aufsprungsversuchen voraus. Im Anbindestall eine brünstige Kuh. Ihr Gesichtsausdruck unterscheidet sich durch seine Spannung deutlich von dem der nicht brünstigen Nachbarin, die unbewegt ihr Futter aufnimmt. Typisch für die Brunst ist der scharf nach hinten gewandte Kopf. Im Gegensatz wieder der Gleichmut des nicht brünstigen Tieres. Die Scham der brünstigen Kuh ist infolge starker Durchsaftung deutlich vergrößert, ihre Schleimhaut gerötet, dadurch wird sie nicht mehr vollständig vom Schwanz abgedeckt. In der Hochbrunst ist der Abgang von glasklaren, langen Brunstschleimfäden zu beobachten, die durch die Schwanzbewegung auf die Sitzbeinhöcker verstrichen werden. Im Gegensatz hierzu die eingezogene, verkleinerte Scham einer tragenden Kuh. Beim Berühren der Lenden- und Beckengegend bleibt die brünstige Kuh stehen, drückt das Kreuz durch, hebt den Schwanz seitlich und blickt rückwärts. Die intensive Kontaktbereitschaft des brünstigen Tieres kann vom Kundigen durch Kraulen an der Nase geprüft werden. Das brünstige Rind versucht, den Kontakt zum Menschen aktiv herzustellen, während ein nicht brünstiges jäh ausweicht. Hier eine Reihe angebundener Jungrinder. Das mittlere Tier im Stadium der Hochbrunst zeigt starke Unruhe. Es versucht, den Kopf auf den Hals des Nachbartieres aufzulegen oder darunter zu schieben. Typische Verhaltensweise brünstiger Rinder. Diese Bewegungen sind oft anhaltend und sehr stürmisch. Das Rind macht kurze Aufsprungversuche, denen im Allgemeinen Kreuzwippen vorausgeht.